Hello. Piu. Was ist das für ein Bullshit? Hey Dudes, ich bin der Martin und herzlich willkommen zurück zu Marco Streller Superstar. Heute bestreiten wir die letzten beiden Games. Es sind noch zwei Stück und dann geht's auf ins Turnier. Es ist alles möglich. Wir können noch Aufwertungen holen, wir können aber genauso gut auf den Sack bekommen und Abwertungen holen. Ich bin so ehrlich gesagt ziemlich zufrieden mit dem Team. Aber, ich habe das letzte Mal angetönt. Wow, jetzt habe ich aber gut gespuckt. In der Mitte, der Modric könnte ich noch wechseln durch zum Beispiel eben der Inform Rakitic. Ich darf es jetzt einfach nicht versauen, das ist wichtig, weil ich kann potenziell gesamthaft, wenn ich Rage quit und alles, ich könnte noch sechs Abwertungen holen. Das wäre richtig scheiße. So, ich habe jemanden gefunden. 83er Wertung, wie ich. Der Töppe ist wieder da! Oh Gott, Sterling. Oh Gott, Vidal. Der Aubameyang auch noch. Der ist fucking schnell. Ich brauche einfach eine Aufwertung, dann bin ich schon glücklich. Hast du gemeint, du kommst gegen ein Team of the Year an? Hast du grad vergessen? Aber obwohl, der Lahm hat mir bis jetzt eigentlich nicht wirklich so gefallen. Und da weiss ich jetzt auch, warum. Warte mal einen an. Nice! Weißt du, es ist so schlecht. Es ist so verdammt schlecht. Schau mal, der Move ist geil. Okay, ich fange schon an zu verstottern, so reg ich mich auf. Weißt du, ich habe den Trick mit dem Durchlaufen auch. Komm, Marco. Bleib am Ball, spiele Pass. Und Modric macht ein Goal. Nein, er macht kein Goal. Weißt du, wie schön wäre das gewesen? Gerade ein Assist von Marco. Mal deine Dribble-Skills probieren. Rein mit dem! Ei! Schön, Iniesta. Komm, wir schießen mal von da. Mit dem habe ich selber nicht gerechnet. Das war ehrlich gesagt ein bisschen ein Luckshot gewesen. Eventuell können wir das als Luckshot durchgehen. Oh Junge, schön ins Säckchen aber. Sag ich einmal nicht nein bei so einem Goal. Jungs, ihr müsst euch doch nicht ständig selber im Weg stehen. Oh yeah, Marco. Oh ja, Marco. Oh ja, Marco. So, komm, jetzt brauchen wir noch etwas vor der Pause. Ein bisschen Action. Ein bisschen eine Party. Noch irgendein Goal, das das Ganze ein bisschen spannend macht. Für ihn oder für mich, jetzt ist es mir gerade egal. Für ihn oder für mich, jetzt ist es mir gerade egal. Jetzt ist es mir gerade egal. Gefährlich, gefährlich, Lahm. Nimm dem den Ball weg. Nimm dem den Ball weg. Ah! Was macht ihr eigentlich? Was macht ihr eigentlich? Die spielen so scheiße! Ah! Ich seh dich, ich seh dich, ich seh dich, ich seh dich, ich seh dich. Marco, lauf schneller! Das war Offside. Ah! Hör auf! Wieso machen die das immer? Die machen immer so. Kollege, konzentrier dich. Alter, liefern wir ihm doch den Ball direkt vor die Füße! Der ist wirklich schnell. Der ist schnell. Schieß, Bale. Komm, Marco, komm, dräng dich dazwischen. Ja, was macht ihr? Schau mal die Chancen an. Wieso geht denn kein von denen Ball rein? Hey, jetzt bin ich im Fall nur noch auf 180 und es ist schon die 75. Minute. Das sind die wichtigen Pass. Neuer! Oh Gott! Jetzt da, nimm da, nimm da. Bale, machen. Bale macht's Goal auf Assist von Marco! Yes! Ein wichtiges Goal. Riesen Fehler von ihm. Und schön verwandelt von Bale. Endlich macht er auch mal ein Goal, der Bub. Ja! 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 Yes! 90. Minute. Komm, Hummels. Neymar gewinnt das Kopfballduell. Oh Gott. Oh Gott. Der muss Millimeter dran vorbei sein. Was für ein spannendes Spiel. Das endet eh im Penalty-Schießen. 16 Schüsse! 58 Goal! Hey, ich habe irgendwie voll keinen Bock auf ein Penalty-Schießen. Ich gang links. Ich gang links, ich sag's dir. Ich hab... Nein. Was? Was? Ich gang links und ich hätte ihn gehabt. Oh, der Marco. Oh, der Marco. Oh, der Marco verschießt ihn. Gott, der Marco hat ihn verschossen. Marco, wieso verschießt du ihn? Und er stockt auch. Das ist im Fall mega mühsam. Oh, das ist jetzt auch wieder so Glück gewesen. Ich bleib einfach stehen. Ich bleib einfach stehen. Bale geradeaus. Es will nicht. Es will einfach nicht. Ja, ich habe verloren. Aber weil der Marco ein Goal gemacht hat, bleibt es genau gleich. Er hat nicht ein Goal gemacht, er hat ein Assist gemacht. Aber auf alle Fälle, es passiert einfach nichts. Das Team bleibt so, wie es ist. Ich muss jetzt einfach gewinnen. Eine kleine Aufwertung, das wär's schon. Herrlich, Lacazette. Ich liebe den Lacazette. Es ist immer schön, gegen Leute mit dem Lacazette zu spielen. Vor allem, weil er in Form ist. Ich meine, ja, logisch, wieso auch nicht. Der Vidal und der Tevez sind natürlich auch so herrlich. Auch der Pogba. Einfach ein Biest von einem Spieler. Er spielt so aggressiv. Bale ist durch, komm Bale. Bale, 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 Bale! Wieso kann denn der Bub nicht shooten? Alter! Gott! Wie viel Pech musst du eigentlich haben? Und dann habe ich Glück gehabt, okay, weil das Goal verfehlt. Aber er macht im Fall schlimmere Fehler, wenn ich sie mache. Fuck you, Mann! Fuck you! Fuck you, fuck you, fuck you! Der ist so viel schlechter wie ich! Und wieder befinde ich mich in einer Situation, wo er angreift. Und wieder ist es der Kack. Scheiß Tevez! Das gibt eine Penalty. Weißt? Der Tevez ist so ein verdammtes Biest. Du haltest den nicht zurück, du haltest den nicht zurück. Zum Glück noch gel. Stell dir vor, ich hätte den Tremoulinas noch rausnehmen müssen. Zudem, dass ich im Moment am Verlieren bin. Komm jetzt, Neuer. Ich gang links. Ah, ich habe immer den richtigen Riecher. Jedes Mal. Und dann das. Schau mal, das ist so ein Kack-Scheiß-Pisser, der es schaut, der eine Penalty schaut. Und wahrscheinlich schaut er ihn dreimal, weil er ein Versager ist. Weil es das einzige Spiel ist, wo er jemals annähernd eine Chance gehabt hat, weil er einfach durchlaufen kann. Es ist kein Offside. Es ist kein fucking Offside! Schau, jetzt schaut er das auch noch dreimal. Ganz ehrlich, wir können das. Es ist nicht so, als wäre er gut. Komm, Bale. Ja. Zack, bumm. 1:3. Wir holen das noch. Das ist Offside, das ist Offside. Ich werde übrigens still, wenn ich mich muss konzentrieren muss. Sehr still. Keine erlaubte Fehler. Keine erlaubte Fehler. Komm, Bale, komm, Bale, komm, Bale! 2-3. Ich kehre die ganze Scheiße noch. Komm. Ah! Das ist ein Pass für einen Marco. Das ist ein Pass für einen Marco. Das ist ein Pass auf den Neymar. Oh Gott, der David Luiz. Jetzt einfach nochmal ein schönes Pass-Aufbauspiel. Konzentriert gespielt. Konzentriert gespielt. Konzentriert gespielt. Oh, fick! Modric, nimm doch den Ball! Jetzt nochmal alles drauf, was wir haben. Alles drauf, was wir haben. Raus mit dem Ball. Raus mit dem Ball. Raus mit dem Ball. Raus mit dem Schießball! Weg! Ich reg mich gar nicht auf. Sagt ihr mir, ob er da verdient gewinnt oder nicht? So habe ich mir das wirklich nicht vorgestellt. Immerhin ist es nur eine Abwertung, die ich machen muss. Und jetzt habe ich auch den Rakitic im Team. Von dem her gar nicht so übel. Aber trotzdem, das ist das Team, das wir jetzt werden im Turnier damit antreten. Es ist schon geil. Es hätte auch schlechter können laufen. Ich meine, ich kann theoretisch gesehen nur noch zwei normale Goldspieler und natürlich den Marco, der aber sowieso eine Legende sollte sein. Ja, Dudes, ich weiss nicht so genau, was ich davon soll halten. Es wäre schon geil gewesen, Toni Kroos dort noch in der Mitte zu haben. Oder auch vorne rechts hätte irgendwie vielleicht können irgendein Messi laufen oder so. Aber wir leben ja nicht in der Vergangenheit. Und wegen dem ist das jetzt scheißegal. Wir werden mit diesem Team versuchen, das verdammte Turnier zu gewinnen. Und dann spiele ich gut, dann rege ich mich nicht auf, dann konzentriere ich mich. Und zwar so richtig, okay? Dann kommt das gut. Auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss! Bohrmaschine. Nein. Was? 20. Aber die kommen nicht raus. Schau mal. Wir müssen doch das antesten. Wieso kommen die nicht raus? Ich mach nichts. Es ist das gewesen, kurzzeitig. Und jetzt frag noch mal, warum Bohrmaschine?